Die MetaQuest 2 als auch die MetaQuest 3 wurden nicht nur als Standalone VR-Headsets entwickelt, sondern können auch als Nachfolger der Rift S in Kombination mit einem PC kabelgebunden oder wireless genutzt werden, um PC-VR-Games zu spielen. Und genau da kommen wir zu einem Problem. PC-VR kann richtig teuer sein. Ich denke, gerade aus diesem Grund werden sich auch viele Leute von euch eine Quest 2 gekauft haben. Man kann für 350 € in die Standalone-Welt der Virtual Reality eintauchen. Für PC-VR-Games ist dieser Preis aber nicht mehr als ein feuchter Traum. Hier benötigt ihr zusätzlich noch einen teuren Gaming-PC zusätzlich zum Headset. Aber wie teuer muss ein Gaming-PC überhaupt sein? Gibt es vielleicht günstige und gute Alternativen? Und genau bei dieser Frage ist mir das Asus Ally Rock über den Weg gelaufen, das ich euch in dem heutigen Video vorstellen möchte und das ich in Kombination mit der MetaQuest 2 und Pro getestet habe. Was das Asus Ally Rock ist und welche Erfahrungen ich damit gesammelt habe, verrate ich euch in diesem Video. Vorab Disclaimer, dieses Video ist nicht gesponsert, ich musste also das Asus Ally Rock selbst kaufen und bei einem Preis von 800 € ist das wirklich kein Schnäppchen, und da ich im Gegensatz zu anderen Channels keine regelmäßigen Sponsoren im Hintergrund habe, kann ich solche Videos, obwohl sie mir sehr viel Spaß machen, wirklich nur sehr selten zeigen. Wenn es euch aber gefällt und ihr mehr solcher Videos sehen wollt, dann könnt ihr mich gerne per Patreon, PayPal oder per Kanalmitgliedschaft unterstützen oder für den Kauf einfach die Links in der Videobeschreibung nutzen. Da zahlt ihr nämlich keinen Cent mehr, unterstützt mich hier aber in der Zockstube. Wenn ihr das nicht wollt oder könnt, ist das natürlich auch völlig in Ordnung. Ich freue mich auch sehr über jedes Däumchen, jeden Kommentar und jede Weiterempfehlung dieses Videos. Damit helft ihr mir sehr weiter. Vielen Dank, Leute, und jetzt wünsche ich euch viel Spaß bei diesem Video. Zunächst einmal, dieses Video dreht sich rein um PC-VR-Games. Und für die Einsteiger unter euch möchte ich das nur mal kurz einsortieren. PC-VR und Standalone-VR sind zwei verschiedene Arten von VR-Systemen, die sich hauptsächlich in Bezug auf die Hardware-Anforderungen und die Mobilität unterscheiden. PC-VR-Systeme wie die Oculus Rift oder die HTC Vive sind an einen leistungsstarken PC angeschlossen, um zu funktionieren. Sie nutzen die Rechenleistung des PCs, um hochwertige VR-Erfahrungen zu ermöglichen, die oft detailliertere Grafiken und komplexere Simulationen bieten können. Standalone VR-Headsets hingegen, wie die MetaQuest 2 und die kommende MetaQuest 3, sind autonome Geräte, die keine Verbindung zu einem PC benötigen. Zudem sind die MetaQuest 2 und die kommende MetaQuest 3 wunderbare Beispiele für Standalone VR-Headsets, die auch hybrid als PC-VR-Headset genutzt werden können. Sie können also einmal autark verwendet werden, aber wenn sie mit einem PC verbunden sind, können sie auch eine PC-VR-Erfahrung ermöglichen, was ihnen einfach eine größere Flexibilität und Vielseitigkeit verleiht. Das heißt grundsätzlich, dass ihr mit der MetaQuest 2 und 3 schon mal super flexibel aufgestellt seid und sowohl Standalone VR als auch PC-VR spielen könnt. Bei PC-VR gibt es allerdings häufig einen Haken. Ihr braucht in den meisten Fällen ziemlich teure Hardware in Form eines vollwertigen Gaming-PCs. Aber vielleicht braucht ihr bald eben keine riesige Gaming-Maschine mehr, um Half-Life Alyx bzw. Lone Echo zu spielen, denn jetzt ist das Asus Ally Rock erschienen, was ich für euch getestet habe, um genau diese Frage zu beantworten und den vielen Wünschen in den Kommentaren nachzugehen, dieses Gerät mal für PC-VR zu testen. Für alle, die noch nie was vom Asus Ally Rock gehört haben, möchte ich mich jetzt erstmal mit der Frage beschäftigen: Was ist denn das Asus Ally Rock? Kurzer Hinweis vorab, das hier wird kein umfassendes Review zum Ally Rock. Dafür haben wir in diesem Video einfach nicht genug Zeit, aber falls ihr daran interessiert seid, kann ich das in den kommenden Wochen nach einem Langzeittest mal in Angriff nehmen, auch wenn es thematisch etwas atypisch für die Zockstube wäre. Aber um euch zu zeigen, wie man damit VR spielt, muss ich erstmal zumindest die gröbsten Informationen, was denn das Ally Rock ist, vorstellen. Das Asus Ally Rock ist ein Handheld-Gaming-System, das mit Windows 11 Home betrieben wird. Es ist mit einem AMD Ryzen Z1 Extreme Prozessor ausgestattet, der auf der Zen 4 Architektur mit einem 4 Nanometer Prozessor basiert und 8 Kerne bzw. 16 Threads, 24 MB Gesamtcache und bis zu 5,1 GHz Boost bietet. Die GPU ist eine AMD RDNA 3. Das Gerät verfügt über ein 7 Zoll Full HD 16:9 IPS-Level glänzendes Display mit 100% sRGB Gorilla Glas und einem Touchscreen.
Zusätzlich gibt es einen 120 Hertz Modus, 7 Millisekunden Reaktionszeit und 500 Nits Helligkeit, was draußen schon mal schwierig werden könnte. Es hat 16 GB DDR5 RAM on board und eine 512 GB PCIe 4.0 NVMe SSD-Festplatte. Für die Konnektivität bietet es Wi-Fi 6E und Bluetooth 5.2. Es hat auch einen eingebauten Fingerabdrucksensor und einen Microsoft Pluton Sicherheitsprozessor. Das Ally Rock wiegt 608 Gramm und hat die Abmessung 28 cm x 11,1. Die Dicke variiert von 2,12 bis 3,24 cm. Es wird mit einem 65 Watt AC-Adapter ausgeliefert und hat eine 40 Wattstunden Lithium-Ionen-Batterie, die im Vollleistungsmodus 60 bis 90 Minuten hält auf Akkubetrieb. Das sind jetzt natürlich Werte, die schwer vergleichbar sind. In Bezug auf Intel-Prozessoren könnte der AMD Ryzen Z1 Extreme Prozessor im Ally Rock in Bezug auf die Anzahl der Kerne und die Threads sowie die Taktfrequenz mit High-End Desktop-Prozessoren wie dem Intel Core i7 10700K vergleichbar sein. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass die Leistung von vielen Faktoren abhängt und der Z1 Extreme speziell für den Einsatz in einem Handheld-Gerät optimiert wurde und damit auch in der Leistung gedrosselt sein kann, um eben weniger Wärme zu produzieren oder akkueffizienter vorzugehen. Die integrierte Grafikkarte ist da schon schwieriger zu vergleichen, da sie in den Prozessor integriert ist und nicht als eigenständige GPU existiert. In Bezug auf die Leistung könnte man sie allerdings trotzdem mit einer Einstiegs- bis Mittelklasse-GPU von Nvidia wie der GeForce GTX 1650 vergleichen. Dabei ist aber wieder wichtig zu beachten, dass diese Vergleiche sehr grob sind und die tatsächliche Leistung von vielen Faktoren abhängt, einschließlich der spezifischen Anwendung, für die der Prozessor oder die GPU verwendet wird, sowie die Optimierung der Software und des Betriebssystems. Durch das Ally Rock habt ihr jetzt einen gesamten Windows-PC im Handheld-Format und zusätzlich noch einen Desktop-PC, wenn ihr eine entsprechende Dockingstation, Tastatur, Maus und Bildschirm dazu kauft. Ein ziemlich guter Allrounder, wenn man den Preis von rund 800 € für die performantere Variante bedenkt. Und womöglich hat das Ally Rock noch ein weiteres Einsatzgebiet, das wir jetzt in diesem Video klären wollen, nämlich als PC, der in Kombination mit der Meta Quest PC VR möglich machen könnte. Und genau in diesem Punkt möchte ich euch von meinen Erfahrungen erzählen. Wie schlägt sich also jetzt das Ally Rock mit Virtual Reality Games? Getestet habe ich das Ganze mit vielen verschiedenen Spielen, sowohl über Virtual Desktop als auch über Airlink. Natürlich war bei meinen Tests auch Half-Life Alyx an Bord. Inzwischen ist es zwar schon 3 Jahre alt, aber für Benchmarks immer noch super geeignet. Aber keine Sorge, ich habe das nicht nur mit Half-Life Alyx getestet, sondern auch mit einfacheren Games. Bevor ich allerdings mit den Spielen begonnen habe, habe ich ein paar Einstellungen vorgenommen. Ihr könnt das Ally Rock nämlich in den Turbo-Modus setzen und der Grafikkarte anstatt der standardmäßigen 4 GB VRAM 8 GB VRAM zuordnen. Und das würde ich euch unbedingt empfehlen, um deutlich bessere Ergebnisse zu bekommen, weil gerade VR-Games sehr, sehr leistungshungrig sind, was die Grafikkarte angeht. Gestartet habe ich mit niedrigen Grafikeinstellungen und damit kam das Ally Rock ganz gut klar. Ich würde nicht sagen, dass Half-Life Alyx perfekt gelaufen ist. Hier und da gab es mal einen Ruckler oder auch mal einen Framerate-Einbruch. Man hat am Bildschirmrand auch immer wieder leicht gemerkt, dass das Bild nachzieht. Das war aber auf niedrigen Einstellungen noch relativ gut zu ertragen. Bei einfacheren Spielen wie beispielsweise einem Job Simulator, einem Cooking Simulator oder dem Game Total Recality lief das Ally Rock ziemlich gut mit den niedrigsten Einstellungen. Als ich aber beispielsweise Phasmophobia ausprobiert habe, kam es selbst bei den niedrigsten Einstellungen zu deutlich mehr Problemen als bei Half-Life Alyx. Vermutlich liegt es hier einfach an der Optimierung, die nicht so ganz toll ist bei Phasmo. Was man aber an dieser Stelle nicht sagen kann, ist, dass das Ally Rock nicht für PC-VR-Gaming geeignet ist. Manche Spiele lassen sich damit gut spielen, manche eben nicht. Das Ganze aber eben bei den niedrigsten Einstellungen und da geht es ja im Prinzip schon los. Als nächstes habe ich dann natürlich die mittleren Einstellungen getestet und da gingen dann auch die Probleme los. Natürlich wurden hier auch die Framerate-Einbrüche, die ich vorher festgestellt habe, nicht besser. Der schwarze Rand auf der Seite, wenn man den Kopf hin und her bewegt hat, hat deutlich zugenommen. Sprich, das Ally Rock ist für gesteigerte Grafikanforderungen von VR-Games selbst im Turbo-Modus und mit 8 GB Grafikkartenspeicher nicht optimal. So kann man aus meiner Sicht keine VR-Games spielen und dabei Spaß haben und selbst bei den einfacheren Games hat man hier Probleme bekommen.
Auf hohen Einstellungen kommt das Ally Rock selbst mit den einfachsten Spielen überhaupt nicht mehr klar. Man merkt eben, dass es sich um ein Handheld-Gerät hält und das noch zu einem sehr erschwinglichen Preis. VR ist eben die Königsdisziplin bei den Systemanforderungen und ich denke, niemand ist aber auch mit der Erwartung an dieses Video herangegangen, dass das Ally Rock wirklich VR-Games auf den höchsten Grafikanforderungen in irgendeiner Weise hinbekommen kann. Aber auch wenn bei den höchsten Grafikanforderungen deutlich Probleme aufgetreten ist, sollten wir uns jetzt hier mal sachlich und fair die Frage stellen, für wen ist denn jetzt das Ally Rock etwas? Wir fangen jetzt mal andersherum an. Für wen ist denn das Ally Rock nichts? Und ich denke, wenn jemand einen reinen Gaming-PC für die Virtual Reality sucht und den Handheld-Modus vom Ally Rock überhaupt nicht braucht, der sollte die Finger weglassen. Es gibt auch Gaming-PCs, die nur unwesentlich teurer sind als das Ally Rock und die euch viel bessere Performance bieten. Einen solchen PC habe ich euch einfach mal in der Videobeschreibung verlinkt. Kauft ihr über meinen Link, unterstützt ihr die Zockstube und zahlt keinen Cent mehr. Falls ihr das tun solltet, vielen Dank dafür. Aber für den Fall, dass ihr einfach nur eine VR-Gaming-Maschine sucht, ist das Ally Rock nichts für euch. Selbst mit dem Charme, dass ihr es mal irgendwohin mitnehmen könnt. Für alle Leute, die aber gerne mobil sind, für die High-End-Grafik nicht das Wichtigste ist und die zudem einmal preiswerten Eindruck von PC-VR ergattern wollen, ist das Ally Rock in Kombination mit der Meta Quest eine mögliche Option. Grafikfetischisten werden hier aber überhaupt nicht auf ihre Kosten kommen und manche Games laufen eben auch auf den Kartoffeleinstellungen nicht optimal. Und zudem ist zu beachten, getestet habe ich zum Zeitpunkt des Videos mit der Meta Quest 2 und der Meta Quest Pro, die eine geringere Auflösung haben als die Quest 3. Die Quest 3 wird deutlich hochauflösendere Displays verbaut haben, sodass dem Ally Rock grundsätzlich mehr Leistung abverlangt wird. Dadurch wird es dann tendenziell noch schlechter laufen. Deswegen sollte man sich aus meiner Sicht das Ally Rock nur holen, wenn man auch Flat spielen möchte und auf einfachsten grafischen Einstellungen mal in ein PC-VR-Game reinschnuppern möchte. Wenn man tiefer in die Virtual Reality einsteigen möchte oder gar kein Interesse an einem Handheld-Gerät hat, ist das Ally Rock für euch komplett raus. Trotzdem schätze ich das Ally Rock sehr, weil ihr eben die Möglichkeit habt, eure gesamte Steam-Bibliothek da drauf zu zocken, sowohl im Desktop-Modus als auch gemütlich auf der Couch und das Ding halt deutlich mehr Dampf hat als das Steam Deck. Wenn ihr euch jetzt aber fernab von PC-VR für das Ally Rock interessiert, weil ihr entweder eure Steam-Bibliothek mal auf der Couch zocken wollt oder einfach einen kleinen portablen Desktop-PC sucht, dann könnte das Ally Rock das Richtige für euch sein und ihr könnt dann eben auch mal ein VR-Game damit testen. Aber erwartet da keine Grafikwunder, ihr könnt eben Spiele spielen, die es nicht im Standalone-VR-Bereich gibt, die aber nicht unbedingt besser aussehen als Standalone-VR. Das muss ich euch auch ganz ehrlich sagen. Und wenn ihr euch für das Ally Rock interessiert als Handheld-Steam-Konsole, dann würde ich mich freuen, wenn ihr das Ally Rock über den Link in der Videobeschreibung kauft. Damit unterstützt ihr die Zockstube, zahlt aber keinen Cent mehr. Und jetzt bin ich gespannt von euch zu lesen, was haltet ihr vom Ally Rock? Schreibt es mir doch mal in die Kommentare. Außerdem freue ich mich über eure Daumen, wenn euch dieses Video gefallen oder geholfen hat. Möchtet ihr künftig nichts mehr zur Meta Quest verpassen, dann abonniert die Zockstube, macht das Glöckchen an und ihr bekommt auch in Zukunft immer direkt Benachrichtigungen, wenn es hier neue Reviews, Tests und Tutorials gibt. Möchtest du wissen, wie du deine Meta Quest noch besser machen kannst oder auf so gut wie jedes Meta Quest Game 50% sparen kannst? Dann schau doch mal hier auf der rechten Seite in die Playlist, da findest du Videos zu allen diesen Themen. Vielen Dank an meine Patreons, danke fürs Zuschauen, vielen Dank für eure Däumchen, eure Kommentare und bis zum nächsten Video der Zockstube. Ciao Leute!